Hallo, darf ich schnell fragen, wie heisst du? Alma. Nein, wie heisst du? Alma. Nein, wie du heisst? Alma. Du heisst? Alma. Okay, aber dein Name ist? Alma. Wo du auf die Welt gekommen bist. Wie haben dich deine Eltern genannt? Alma. Und du bist da an der Ulma. So Leute zusammen, ich bin hier an der Olma in St. Gallen und ich muss ehrlich zugeben, es ist das erste Mal in meinem ganzen Leben, dass ich an der Olma bin. Das heisst, ich habe keine Ahnung, was mich hier eigentlich erwartet. Aber jedenfalls viel Wein, das gefällt mir schon mal und jetzt geht's los. Grüezi! Verkaufen Sie auch Brotwurst mit Senf? Eigentlich selten oder praktisch gerne. Fragt das niemand? Mal fragen tun viele, aber da gibt man da in St. Gallen nicht gern. Wirklich? Das ist ein Tabu. Das ist tabu eigentlich, ja. Was ist, wenn ich jetzt eine kantonale Volksinitiative lancieren würde, dass man Brotwurst mit Senf anbieten muss? Ja, dann müsst ihr da vielleicht nicht St. Gallen probieren. Okay, als Basel habe ich sowieso keine Chance, meinen Sie? Die gibt es auch nicht, nein, wirklich nicht. Schönen Tag noch. Was ist da los? Ich versuche hier eine Brotwurst mit Senf zu bestellen. Es klappt nicht. Ja, man nimmt sie auch nicht mit Senf. Haben Sie das schon mal probiert? Verdammte Grüsel bist. Was? Verdammte Grüsel! Schmeckt gut! Grüsel! Schmeckt gut! Grüsel! Ich bedanke mich übrigens ganz, ganz herzlich beim Noah, der hinter der Kamera steht. Sein Kanal ist sehr empfehlenswert und unten verlinkt. Und jetzt geht's weiter. Mal schauen, ob ich denen ein geheimes Käserezept abschwätzen kann. Ich möchte das geheime Käserezept. Bitte! Ich will's! Nein, sorry. Ich bin ganz interessiert an dem geheimen Käserezept. Ich glaube, bald, das weiss eigentlich gar niemand. Kommen Sie. Nein, ich sicher nicht. Entschuldigung? Man hat mir gesagt, du seist bestechlich und würdest mir das geheime Käserezept verraten. Ich weiß es leider gar nicht. Das behaupte ich jetzt noch. Vielleicht, vielleicht auch nicht. Eben! Madame Chefin, wäre Sie so lieb und würde sie mir das geheime Käserezept verraten, wenn ich ganz lieb bitte sage? Ein geheimes Rezept kann man nicht verraten. Bitte! Gerade mal snappen! Hinter mir sehe ich gerade, das ist die Halle vom Gastkanton Thurgau. Gestern auf dem Jahrmarkt hat mir einer gesagt, das sei die einzige Anerkennung, die der Kanton Thurgau je bekommen hat. Ich bin jetzt gespannt, was dort drin ist. Aber man schmeckt Kühe. Es schmeckt wirklich nach Thurgau. Ich schmecke schon Kühe. Und dort hat es auch. Ich probiere jetzt mal die erste Kontaktaufnahme mit Thurgau. Ich habe sie mir wirklich anders vorgestellt. Mäh. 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 Ah, schau mal, da sind schwarze Kühe. Ich wette, der SVP-Stand ist nicht weit. Ich mache jetzt mal das Experiment. Kaufen mir die Leute ab, dass ich keine Ahnung vom Landleben habe. Also ich stelle mich jetzt so richtig dumm. Also jetzt muss ich ganz ehrlich sagen, ich bin ein Stadtkind. Ich kenne so Landtiere eigentlich nur von den Büchern. Das sind jetzt Schöfe, oder? Ich habe Schöfe eigentlich nicht so groß in Erinnerung. Ein richtiger Amateur. Du bist so ein Amateur. Warum? Amateur. Ja, das sind Kühe, keine Schöfe. Nein, Kühe sind doch die weißen Dinger, oder? Ja, was ist denn das da? Da ist ein Uto! Was? Ein Uto! Uto? Was ist ein Uto? Da kommt Milch raus. Dort kommt Milch raus. Genau. Nein, Milch kommt aus dem Coop. Hä? Milch kommt aus dem Coop, nicht von da. Eben keine Ahnung hast. Milch. Was? Ehrlich! Nein, nur weil ich dazulerne. Okay, tschüss. Sie haben alles geglaubt. Oh mein Gott. Ich bin ja hier in der landwirtschaftlichen Halle. Ich muss ehrlich sagen, ich bin Basler. Ich kenne das Landleben eigentlich nur aus Büchern. Die Schöfe, warum sind die braun? Warum die braun sind? Ja, die Schöfe hier. Das sind keine Schöfe. Das sind keine Schöfe? Nein, das sind Rinder und Kühe. Das sind Rinder und Kühe? Rinder und Kühe. Ich habe gemeint, die sehen anders aus. Nein. Die sehen dann Schöfe aus. Ja, die haben Wolle. Aber sie haben doch hier Das ist Milchsutter. Das? Ja. Nein, die Milch. Männlich ist der hier vorne, der Muni, der Gross. Das ist Milch? Das gibt Milch, ja. Nicht Nein, Milch kommt aus dem Coop, nicht von der ja, Kuh. Von der Packung, oder? Ja. Nein. Milch wird doch von Coop und Migros produziert. Ja, und die kaufen es den Bauern ab. Ah, was? Die kaufen die Milch an den Bauern ab. Nein. Ja. Wir werden hier begrüßt mit einem Schild, da steht «Werde Thurgauerin». Ich bin jetzt so innerlich am Abwägen, ob ich Thurgauer werden soll oder nicht. Soll ich? Ich kann nicht. Irgendwie... Warte schnell. Ich bin jetzt Thurgauer. Am rede ich plötzlich so hässlich. Seit dem Tag 1 haben wir unsere Herzen im Thurgau, feiern und brüllen und scherzen im Thurgau. Das ist Sutter von der Kuh. Das kann man vergleichen wie mit der Busen von der Frau. Aha. Was sagt deine Freundin zu dem? Ja, keine. Aha, okay. Du kannst es auch Warum wohl? Aha, okay. Aber das heisst, da kommt wirklich Milch raus. Ja. Ja. Hast du lieber den Euter oder die Frauenbrust? Was? Hast du lieber den Euter oder die Frauenbrust? Beides. Beides gleich gern. Ja.